machst du bei den Kindern? So? Auf und auf. Sie reden auf. Wo sind denn Alex und Jakob? Also stopp. Mir nicht hin, sonst kommen meine Finger zu dir. Alex, steh auf, sonst kommen meine Finger zu dir. Alex, wechseln. Er rennt einfach in mich rein. Alex. Warte, schau mal auf. Ja, der mögen das, wenn man beim Hals so macht. Guck. Konstantin. Ja. Ja. Hör auf, bitte, mein Haar ist gerade. Konstantin, guck. Hallo. Was ist denn das für ein Geräusch? Das seltsame Geräusch.